vorne anfangen, warte. Hallo meine Lieben und herzlich willkommen bei diesem Video. Ich habe einen Gast, meine beste Freundin. Die Johanna oder auch Hanni oder wie auch immer man mich nennen will. Ich habe viele Namen. Hanni. Ich mag Hanni am liebsten. Also, ihr kennt sie vielleicht von einem früheren Video. Weißt du doch, dieses Geister-Video? Ja, das habe ich mir letztes angeguckt und dachte so, oh Gott, wie sah ich da nur drin aus? Und so, ich dachte so, kannst du sie löschen oder so, dass die Leute aus der Schule sehen oder so. Naja, unser alter Lehrer hat das ja gesehen. Ja, der hat auch diese die Schminkkacke und so gesehen. Und ich dachte, Gut, und ja, neulich habe ich sogar auf dem iPad so ein Video von uns gesehen. Das war noch von ganz früher, haben wir irgendwie so, weiß ich, mit Isasa und so und Tisch und ihr habt so getan, als würde ich irgendwo in so einem Restaurant sitzen. Und wir? Ja, wir beide. Wir beide. Riech mal, wie geil das riecht. Oh, geil. Ja, so, ich mache manchmal auch auf, ich habe Waldbeere, Erdbeer. Ja, mit viel Ankerquellen. Oh, ich habe Angst. Junge. Also, ich trinke dann aus der Flasche wie so ein Alki. Ja. Das schmeckt wie Roger Bubble. Genauso, weißt du, wie Roger Bubble schmeckt? Nee. Nein? Nee. Kennst du diesen Kindersekt? Ja, kenne ich. Mhm. Aber habe ich nie getrunken. Aber genauso schmeckt das. Mhm. Und irgendwie schmeckt es auch gerade nach Alkohol, aber ich weiß nicht, aber hier ist doch keiner drin, oder? Natürlich alkoholfrei. Ja, also da ist kein Alkohol drin. Und genau, dann habe ich mir dieses Video angeguckt und wir haben da so gespielt, als würden wir in so einem Restaurant sitzen. Und du kommst dann halt so als meine Freundin da irgendwie da so rein und ich weiß nicht, da bist du gerade erst wieder hierher Von gezogen. Punkt nach Punkt gezogen. Genau. Und da hatte ich noch meinen alten Schrank und dann hatte ich da so Poster von Topmodel. Da war ich noch voll Topmodel verrückt. Also, wir haben gar nicht erklärt, was wir überhaupt für ein Video machen. Also wir machen übrigens ein Mukbang, ne? Und wir haben uns Pizza geholt. Wo ist eigentlich unser Kuchen? Na, der kommt dann noch. Ja, also wir wollten ja auch noch Kuchen essen, damit wir richtig schön fett werden. Total. Ja, okay. Also, du bist definitiv dünner als Ja, ich habe einen in meiner Klasse, ne? Der hat noch ein dünneres Handgelenk als ich und das ist ein Typ. Ja, okay, der ist. Ja, okay. Oh, okay. Wollen Genau. wir jetzt mal essen, bevor die Pizza kalt wird? Genau. Gott, das wird jetzt awkward aussehen, aber who cares? Nein, ist schon kalt. Ja, yeah. War auch. Was hast du für eine? Eine mit Salami. Ja, das war Nee, ich glaube, das ist Pesto. Und dann gebe ich noch so Mozzarella, aber irgendwie sehe ich den nicht so wirklich. Und Tomaten. Und du? Meine ist mit Salami und Pepperoni, aber bis jetzt ist sie noch nicht scharf. Ja, so noch drauf. Eigentlich redet man nicht mit Vollmond, aber was mich interessiert wohl auch keinen. Sie ist halt nur kalt. Aber Pfefferstück. Immer egal wie. Ist die nicht doll scharf? Bisher ist gar nicht. Okay. Wer ist eigentlich zurzeit dein Lieblings-YouTuber, wenn wir jetzt hier schon so auf YouTube sind und so? Wer ist mein Lieblings-YouTuber? Ich glaube, zurzeit ist es Domino Kati. Kennst du die? Na, ich guck sie nicht. Sie ist einfach so ganz sympathisch und davor ist es tatsächlich echt Emma. Also Emma Louise, ne? Oder damals bekannt als The Make-up Guru. Genau.
Und die mag ich, die ist mir richtig sympathisch geworden irgendwie. Ja, ich weiß nicht, ich finde... Sorry, dass ich nicht in die Kamera gucke. Aber hier ist ein Spiegel. Deswegen muss ich da gerade reingucken. Ich finde, sie driftet gerade irgendwie so ab. So, sie macht halt so Mainstream-Scheiße. So, weiß ich nicht. Es ist gerade voll in so Kunstbüchern so zu sammeln und zu lesen. Macht sie halt auch. Und ich weiß halt nicht so. Ich hasse halt Leute, die so mit dem Flow gehen. Also ja, ich weiß nicht. Ich laufe wahrscheinlich für euch auch so rum. Wie irgendwelche möchte gerne Hypebeaster oder so. Aber ich bin keins. Also ich trage das einfach, weil es mir schon lange gefällt. Und ich werde es auch tragen, wenn dieser Hype darum nicht mehr ist. Ja. Aber ich finde so jedem Trend hinterherrennen, wo bleibt ja deine eigene Persönlichkeit. Ich finde allgemein die Menschen heutzutage sind alle so gleich. Keiner ist mehr so, dass man sagt, dass ich die Person interessant finde oder so, weil alle sehen sie gleich aus, alle benehmen sie gleich, alle hören sie die gleiche Musik. Das ist echt so. Und dieser ganze Scheiß, wenn ich so bei Urban Outfitters bin, oder, Entschuldigung, diese möchte gern Krunge oder wie, ja, ich glaube, so wird das ausgesprochen. Und was weiß ich, Vintage, Art-Tanten und so sehe, wo ich mir denke, ach Leute, fuckt mich nicht ab. Ja, also ich, nervt halt extremst. also ich mag, so an Emma halt, dass sie so, ihr ist halt einfach scheißegal, wie sie halt vor der Kamera ist und wenn sie ihr Doppelkinn zeigt und wenn sie halt vor der Kamera tanzt und das finde ich einfach voll cool so. Und also ich gucke halt immer so ihre Wochenvlogs aber das Einzige, was mich da halt immer so ein bisschen stört, ist halt, dass sie schon diesen Hype nachgeht mit dem ganzen Öko-Bio, was natürlich Anti-Öko-Gang. genau. Also was natürlich an für sich gut für die Umwelt ist und alles, aber so gut ist es auch nicht für die Umwelt. Mandelmilch und so wird erstens hierhin geschafft, für diese ganzen Plantagen und so wird auch wieder richtig viel abgerodet, also nicht alles, was glänzt, ist Gold. ja. Also deswegen, klar will ich halt schon irgendwo drauf achten, auf dieses, also mehr Papier als Plastik oder sowas, aber ich bin da jetzt auch nicht so richtig krass irgendwie. Ja, nicht. Ich finde, die Menschheit ist auch wichtiger als wir die Umwelt. Also ich möchte lieber, dass es Menschen jetzt gerade gut geht, als Menschen in 1000 Jahren oder so. Wer weiß da, ob die Welt überhaupt noch da ist und ob es noch Menschen gibt. So. Ich mache mir doch jetzt keine Sorgen um was Tausende von Jahren in der Zukunft liegt. Da will ich doch jetzt lieber Menschen helfen, was jetzt gerade ist. Aber deswegen gehen mir diese ganzen Umweltaktivisten, klar, ich kann das schon verstehen, aber irgendwie gehen sie mir nicht auf den Keks, so, weißt du. Auch jetzt, hast du mitbekommen mit dem Kohleausstieg? Ja, genau. Klar ist Kohle nicht gut, aber wo soll denn sonst die Energie herkommen? Dann sollen sie mal mit einem Gegenvorschlag kommen. Und da haben sie auch keinen. Sie können nur alle demonstrieren, aber wo man diese Masse an Energiegewinnung, wie man die bewerkstelligen will, ohne Kohlekraft, da haben sie auch keinen Plan. Also dann würde ich auch erst demonstrieren gehen, wenn ich auch einen guten Gegenvorschlag habe. So, wo ich mir denke, ja Leute. Und was dann, wenn es weg ist? Dann ist vorbei. Also, ich finde das gut. Ist halt, ne, da war so ein Mädchen, ich glaube 14 Jahre alt oder so, und die hat halt so gesagt, ach, die so, Schwedentante? Oh Gott, ja, sie ist so, ey, die geht mir richtig auf den Keks. Die meinte ja so, ja, ihr müsst auf uns achten, also auf die Zukunft sozusagen, und ihr sagt immer was, aber tut es dann nicht und... Girl, in Afrika verhungert jetzt jede Minute hier ein kleines Kind. Was juckt mich denn da die Umwelt? Man sollte doch lieber diesen Menschen helfen, die verrecken da
elendig und was weiß ich, sie haben kein sauberes Wasser, haben nicht genug zu essen. Und die heult jetzt hier wegen unserer Umwelt rum. Ja. Die Leute haben noch nicht mal eine Chance, sich darüber Gedanken zu machen. Die müssen um ihr Leben kämpfen. So. Dann würde die haben dann andere Probleme. Ja. Da würde ich doch lieber sagen, da würde ich lieber diesen Menschen helfen oder versuch's auch mit Geld spenden und so. Keine Ahnung, ob es jetzt ankommt bei SOS Kinderdörfern oder nicht. Man hat zumindest ein besseres Gefühl. Anstatt ich mich auf die Straße stelle, dann eine Partyfeier gegen was demonstriere, wenn es weg ist, dass es da keine Lösung für gibt in dem Moment und es keine Sau juckt. Denkst du, die Politiker, die gucken das mit dem Arsch an. Die denken so, ja, ihr Party-People machen das mal so, aber was ihr da macht, juckt uns nicht. Weil das ja auch nicht es ist ja nicht nur die Politik, sondern auch die Industrie und Gesellschaften, die viel mehr damit zu tun haben als jetzt die Politiker. Also die Politiker bekommen ja von denen auch Geld und werden von denen sozusagen auch in Klauseln unter Druck gesetzt und so. Ach naja, das checken die da aber alle irgendwie nicht. Ja. Richtiger Deep Talk hier. Ja. Nochmal zum eigentlichen Thema zurückzukommen. Welchen YouTuber guckst du denn am liebsten? Adore Caro ist Babe. Ich feiere sie so sehr. Am Anfang dachte ich so, dass sie so eine richtige Ho ist, weil extremst geschminkt, immer Popo zeigen und so, aber sie hat echt einen netten Popo, also hätte ich so einen würde ich immer wahrscheinlich auch zeigen, aber ich habe leider keinen. Sad. Sie ist halt auch so, sie ist noch echt. So. Sie verstellt sich nicht, findet nicht irgendwelche Geschichten, macht keinen Clickbait oder so, sondern sie ist einfach so, wie sie ist und sie ist halt so eine lustige Tante so. Und ich feiere auch ihre Freundinnen, Sophie und Sophie heißen die. Und ich finde die so geil. Wenn die Videos zusammen machen oder so, also ich raste immer hier aus. Ich bin so nach Flash. Ja, also sie gucke ich eigentlich jeden Tag und sie ist gerade in Australien. Oh, nice. Und da hat sie sich ihre Brüste machen lassen. Und ich finde das so krass. Sie ist einfach mit der Freundin und dem Freund von ihr dahin geflogen. Und hat sie einfach ohne ihre Eltern und so sich einfach dort ihre Brüste machen lassen. Sozusagen eigentlich alleine. Und ich würde mich das niemals trauen, in ein Land, was tausende von Kilometern von mir entfernt ist, ein anderer Kontinent, dorthin zu fliegen, um mich operieren zu lassen und dann noch ohne meine Eltern und so. Hut ab. Ja. Ja. Krass. Ja, keine Ahnung. Also sie gucke ich halt jeden Tag, wenn sie was hochlädt, was eigentlich fast gefühlt jeden Tag ist. Und wen gucke ich noch so? Maria Pombo, ab und zu. Hannah heißt sie, glaube ich, einfach nur. Die gucke ich auch gerne. Sie ist 18 oder so, ne? Die gucke ich Die auch. hat so ein nices Haus. Ich denke immer so, vielleicht tauschen. Du ziehst hier ein und ich ziehe bei dir ein. Bei ihr kommen ja immer so diese Gerüchte auf, so also ihre Eltern haben immer voll viel Geld oder sowas. Auch. Ja, Luca auch. Also hast du mal das Haus bei den Karten ja. gesehen, was so der wohnt, der die Queen. Aber sie gibt ja mit dem Geld nicht an, deswegen bringt das. Adorable Caro hat auch viel Geld. Also die hatten, was weiß ich, die hat ja eine eigene Wohnung in ihrem Haus. Mit Bad und Wohnzimmer und also so wie Hannah. Ja. Also, ich find auch, dass da Hannah auch so ganz bodenständig ist und ich finde halt einfach, das habe ich mir mal gemerkt, das hast du mir erzählt, wenn man das Geld hat und das Ding, was man sich kaufen will, schön findet, dann kann man sich's kaufen, so. Wieso ich finde einfach generell, wieso sollte man jetzt das nicht tun, nur damit, weiß ich nicht, andere Leute da nicht neidisch sind. Und wie mit meiner Kanada Goose Jacke, ne? Die Klasse ist so eskaliert, dass sie mit dieser Jacke da anfangen. Ich war so, shit mal eure Base. Das ist immer noch so, halt, die erzählt,
dass einer aus meiner Klasse einfach meine Jacke genommen hat, durch die angezogen hat und damit abgehauen ist. Dann kam ich so und habe ich so gesagt, so Punkt, ja guck mal, hä, ist das nicht meine Jacke? Und sie hat so gar nicht gepeilt, so was ich von ihr will. Und so, guck doch mal, die hat meine Jacke an. Und ich war so, alter Schwede, was ist denn bei dir nicht richtig? Also, nimm sie einfach meine Jacke, ohne dass es eine 1000-Euro-Jacke, 1000 Euro, lass es dir auf der Zunge zergehen. Und die kriege ich nicht so jeden Tag, sondern einmal und nie wieder. Ja. Dann muss ich mir sie selbst kaufen, sozusagen. Und dann war ich nur so, hallo, geht's noch? Habe ich sie darauf angesprochen, sie so, ja, ist ja alles gut und so. Und danke, und sie hat sie nicht ausgezogen, sie ist aber weitergegangen, wo ich dachte, hallo? Könntest du dir mal bitte meine Jacke wiedergeben? Und dann war sie damit am Flexen und hat damit irgendwelche Bilder gemacht, wo ich mir nur dachte, hat dir irgendeiner ins Gehirn geschissen oder so? Also jetzt, sorry, dass ich das so sagen muss, aber ich war echt innerlich so auf 180. Glaube ich dir. Und dann sind wir beim Klassenraum gewesen, sie hat sie immer noch nicht ausgezogen, wo ich mir dachte, also, hallo, ich hätte jetzt gerne meine Jacke wieder. Ja, glaube ich dir. Was ist das denn? Und in meiner Jacke, ne, war mein Handy, also sie hatte so 2000 Euro an sich. Mhm. Und also, sie hat dann mit der Schule gelernt, sie geht damit einfach zu Penny mit der Jacke. Sie hat abgezogen werden können oder so. Dann wäre das Handy weg gewesen, die Jacke, ich glaube Geld war auch noch drin und die AirPods. So, ja, okay. Gut, das wäre jetzt 2000 Euro gewesen. Ja, mir fällt nichts mehr so ein. Nee, das ist. Und dann meinte sie so frech, ja, ich will mir auch so eine kaufen, wo ich dachte, klar möchtest du dir auch so eine kaufen. Das möchte vielleicht die ganze Klasse, aber die zieht auch nicht meine Jacke an, ohne mich zu fragen. Und dann hätte sie gefragt, ne? Alles okay. Aber ich war nicht da und sie nimmt einfach die Jacke und haut damit sozusagen ab. Also was geht denn in ihrem Kopf vor? Was ist denn mit der? Also, und dann hat das der Lehrerin erzählt und die so, ja, warum hast du denn so eine teure Jacke? Und warum ziehst du diese Schuhe an? Wo ich mir dachte, das geht sie doch gar nichts an, warum jetzt so eine teure Jacke? Und außerdem sollst du irgendwie frieren oder was? Ja. Das ist halt. Das und warum? Und dann kam so, verdienen deine Eltern so viel Geld und hast du nur so teure Klamotten? Dann war ich so, wollen sie die Kontoauszüge von meinem Vater haben oder was? Und ich trage ganz normale Klamotten, das ist nur diese Jacke. Also ich finde einfach so, gerade so Lehrer müssen da ja neutral bleiben bei solchen Dingen. Egal, ob der Schüler viel Geld hat oder betteln muss oder so, weiß ich nicht. Das geht dir auch gar nichts an, warum ich so eine Jacke habe und wo ich das Geld dafür habe und wo nicht. Ja, das ist total, nee, egal. Oder so ein anderer aus der Klasse nennt mich mal Captain Kojotenfell, weil das ja echt Pelz dran vom Kojote. Und meint auch so, ja, deine Familie sollte mal lieber das Geld spenden und so von der Jacke und ja. Ich würde die Jacke am liebsten schon gar nicht mehr anziehen, weil immer dumme Sprüche und Argumentationen, nein, das sind doch nicht Argumentationen. Nee, das kann man nicht argumentieren. Also, ich weiß nicht, das ist, wenn du das Geld hast, beziehungsweise deine Eltern das Geld haben. Dann können die mir sonst was kaufen. Dann hast du halt so eine Jacke, ist doch schön. Also, ich freue mich dafür nicht so. Und es ist ja nicht so, dass ich jedes Jahr so eine bekomme, sondern einmal, und wenn ich mir in 10 Jahren eine neue kaufen will, dann werde ich wahrscheinlich nicht meine Eltern fragen, ob sie mir die kaufen, sondern mir die selbst kaufen. Ja. Also, genau. Ja, ich bin nur mit so geistig belichteten Menschen da. Ja, das ist einfach so, weiß ich nicht, das sind einfach so Leute, die gucken nur oberflächlich und nicht tiefgründig. Und dann tragen die auch so Marken. Aber nur damit sie Marken tragen, weil das Outfit sieht so scheiße aus, ey, wirklich. Und das ist einfach so Gucci, Prada, Chanel so zusammengeklatscht, aber das Outfit macht gar keinen Sinn in sich. Ja, einfach nur damit man flexen kann. Oh Mann, also ich finde, Marken schön und gut, aber wenn das Outfit dabei nicht mehr gut aussieht, also nee. Ja. Also, nein. Ich habe meine Pizza schon fast aufgegessen. Ich habe noch so 2 Stück und du hast auch die halbe Pizza. Also naja, du bist ja auch hier die ganze Zeit am Reden und ich war so, ja. Und naja, gut. Na, erzähl du. Wir können ja mal so ein bisschen erzählen. Hier, oh Gott, Entschuldigung.
sagt gerade meine Mama. Wir haben gerade Besuch bekommen. Die können ja so ein Die bisschen da im erzählen. Hintergrund singt, ist meine Schwester. Genau. Sergio. Genau. Ja. Meine Schwester. Alle Fußballfans und Real Madrid-Fans da draußen, die denken sich nur so, was läuft falsch. Aber sie heißt nicht wirklich so, aber wir nennen sie jetzt mal so. Sonst. Ne? Wir wollen ja hier keinen Namen nennen. Außer Sergio Ramos. Na gut, gut. Das lassen wir jetzt einfach mal unkommentiert. Und dann ja, wollten wir einfach auch mal darüber reden, wie wir uns kennengelernt haben, was wir für Scheiße gemacht haben, was wir für kranke Spiele gespielt haben. Oh Junge, das ist echt für alle da draußen, die sich denken, was läuft bei euch falsch, aber es ist einfach so. Klar, sie hatte immer so ihr Playmobil, ich hatte dann, weiß ich nicht, meine Barbie-Puppen oder so. Ich war so süchtig nach Playmobil. Krank. Und auch so meine Puppe. Ja, genau, wir hatten halt Playmobil und ich hatte halt immer mal meine Puppen und so. Und dann waren wir halt, glaube ich, immer eher so drauf, so. Ich weiß nicht, ich kann mich noch an die eine Klassenfahrt erinnern, wo die anderen so Topmodel gemalt haben und ich habe mich da zu den Jungs gestellt und ich war Schiedsrichterin und die haben Fußball gespielt. Naja, früher auch mehr mit Jungs gemacht als mit Mädchen. Ja. So Star Wars und so. Ja. Liebe ich bis heute. Also ich habe auch immer mit einem Freund damals, jetzt sind wir halt nicht mehr so befreundet, mit dem habe ich halt immer so gespielt, dass wir halt einen Bauernhof haben und so und ja, sowas halt. Und da waren wir nicht so, sag ich jetzt mal so 100% typisches Mädchen so. Und dann haben wir halt auch, um halt zu dem zu kommen, wo ich hinaus wollte. Als wir Bilder malen sollten im Kindergarten oder so war das mit Prinzessinnen. Und jeder hat seine Prinzessin rosa richtig schön gemacht. Und meins konnte man nicht erkennen, weil es war schwarz oder es war irgendeine komische Farbe, aber es war nichts mehr von der Prinzessin zu erkennen. Ich so, ja, also ich finde das schön. Ja, also nur mal so nebenbei, wir kennen uns aus dem Kindergarten, ne? Also ich war 3, du warst 5, also sie ist 2 Jahre älter als ich. Und wenn man es nicht glaubt, so mit dem Babyface hier. Nein, Honey, du bist wunderschön. Man kann trotzdem ein Babyface haben. Nein, du bist deinem Alter entsprechend. Also, Klasse dachten alle so, ich bin 15. Ich wurde neulich auf 14 geschätzt. Ich wurde schon auf 12 geschätzt. Du, ich bin nur das, also das ist der Ja, das ist wirklich das ist so ein bisschen, Ich ne? bin 19. Ja. Und das stimmt wirklich, ich habe meinen Ausweis nicht gefälscht. Ja, also, und ich wurde halt vor ein paar Tagen auf 14 geschätzt, wo ich mir dachte, so, Danke, nein, ich will nicht wie 14 geschätzt werden. Also, und... Wir sind nur 1,5 Jahre auseinander. Ja. Und, Also kann ich noch 4 gewesen, ich war noch 4. Ja? Mhm. Okay, ja. Du warst bei meinem 5. Geburtstag. Und genau, und auf das hinaus zu kommen, was ich eigentlich sagen wollte, ist, ich wohne halt so an einem Wald und wir sind dann halt immer durch diesen Wald gerannt wie Bekloppte und dann haben wir geschrien, sie kommen. Was wollen wir eigentlich finden, der jetzt die Pizza aufgegessen ist? Weiß ich auch nicht. Was wir denn starten? Gut. Liegt der Kuchen. Mhm. Ja. Der Kuchen. Also, genau, und wir haben halt, ich weiß nicht, wir haben halt immer so gerufen, so, unsere Eltern
sie sterben gleich oder halt auch, oder wir müssen halt zu unseren Eltern schnell und sind da wie so irre durch den Wald gelaufen, wo man sich so denkt. Ja, immer wenn ein Auto kam, meinten wir so, sie kommen und so, sie wollen uns holen und uns abholen. Und richtig krank. Aber richtig. Also im Nachhinein denkt man sich so, was lief bei uns falsch? Was hat uns geritten, sowas halt auch zu spielen, weil sowas ist halt einfach echt auch nicht witzig und auch nicht zu spielen. Dass man sowas, ja gut. Also ich finde einfach generell, so gerade so die Jungs spielen halt gerne sowas, wo ich mir immer so denke, was findet ihr so toll daran, Leute zu erschießen? Ja, wir haben jetzt aber keinen erschossen in unserem Spiel. Wie bitte? Wir haben aber keinen erschossen in unserem Spiel. Nicht, dass ich mich daran erinnern. Nee, aber nein, wir waren ja die Klonen, wir sind ja aus dem Krieg geflohen. Aber ich weiß nicht. Der Highlighter ist echt Bomb. Mhm. Also, Dagibi, du wirst dieses Video nie sehen. Davon gehe ich ganz stark aus, es sei denn, das wird jetzt irgendwie so die Runde machen. Das glaube ich ja mega. Auf jeden Fall solltest du dieses Video sehen. Aus irgendeinem Zufall, aus irgendeinem Grund. Obwohl, ich glaube eigentlich nicht so an Zufälle, sondern eher so an Schicksale. Das hatten wir erst in Philosophie. Und wie siehst du das Ganze? Das Schicksal ist halt irgendwie, dann ist ein Leben ja schon vorbestimmt, ne? Mhm, schön. Ich weiß es nicht. Ich will Schon. jetzt auch keine Argumentation hier mit dir starten. Also genau. Es muss einfach so jeder für sich irgendwie so entscheiden, so ob er an Zufall oder an Schicksal glaubt. Mhm. Aber unser Highlighter ist von Vitik, also von der Marke von Dagi. Und Dagi, hast du richtig gut gemacht. Aber ich habe auch vieles Negatives gehört. Ja? Viel Negatives, ja. Also ich habe mir neulich, hast du vorhin beide Mal, als wir uns geschminkt haben, wahrscheinlich gesehen, diesen Lippenstift gekauft von ihr. So ein Metallic, irgendwie so. So einen roten, und der ist richtig gut. Also der macht man halt drauf und dann trocknet der so ein bisschen und dann hält er halt auf dem, wenn halt nichts Öliges rankommt. Muss sein Snapper. Ja, achso. Also. Jeder, der mich essen will. Mhm. Pum, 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 pum. Ja. Mhm. Und meine Pizza ist gerade extrem kalt. Meine auch, aber mich stört jetzt kaltes Essen nicht so. Also, ja, man kann es essen. Aber wir haben früher so richtig die Pfefferkörner gefeiert. Weißt du das noch? Wir wollten uns da sogar mal bewerben. Stimmt. Dass wir das nie gemacht haben, Jana. Wir waren zu alt. Ich hab's gleich. Von den Pfefferkörnern, das waren immer so diese Folgen mit hieß der Rasmus? Ja. Rasmus? Lina? Ja, war cool doch. Ja, genau. Und einer von uns war halt immer so. Also Lina und Rasmus waren, glaube ich, zusammen oder so. Ja. Oder vielleicht der und der Dunkelhäutige. Es gibt mir so viele Pfefferkörner. Ich glaube so fast jede Staffel oder jede zweite Staffel. Alle Staffeln. Neue Gesichter. Gast im Tierhaltenclub. Warte mal. Das sind die, oder? Nee, das ist Nee. ganz neu.
Ach so, weil der eine, der war auch so. Die heißen Nele, dunkelhäutig. Kira, Levin, Femi und Tayo. Ne, die kann ich nicht. So. Das gucken. Muss ich mal wieder anfangen zu gucken. Ja. Staffel. Sonst gibt man Rasmus und Lina ein oder so. Muss ja Staffel 10 oder so gewesen sein. Mhm. Nee. Muss also Staffel 8. Ja. Sophie. Emma, Lina. Emma war die Kleine, ne? Rasmus. Rasmus und wie hieß jetzt der Dunkelhäutige? Das frage ich mich gerade auch. Temba. Und wer war jetzt noch mal mit wem Ich zusammen? glaube, du warst mit Temba zusammen. Alleine, dass die gar nicht, Nee. alleine, dass die gar nicht existierten. Das ist so ein bisschen, naja, ne? Dafür mit der Luft zusammen. Ich bin heute auch mit der Luft zusammen. Ja, jetzt habe ich ein gutes Thema. Okay, das ist Adorable Caro. Hast du einen Crush? Oh, komm, von irgendwen. Nee. Nee, wirklich, also wirklich nicht. Ich würde dir sagen, wenn es so wäre. Aber, Nicht mal ansatzweise. also, wenn man, muss man kurz überlegen. Nee. Ja, wenn ich muss mal überlegen, ob ich jemanden gut finde. Also, 3 hours later. Also, es gibt schon einen, den ich schon. Darf ich Namen nennen und du piepst? Warte. Den Namen. Den finde ich, sag ich mal, am interessantesten. Dann mach einen Namen. Ja. Und du? soll ich dann piepen oder irgendwie sowas? Oder ich weiß gar nicht, ob ich überhaupt piepen kann oder ob ich das dann einfach rausschneide, den Namen. Gibt es da jemanden, den du besonders gerne magst? Ja, doch, ja. Ist es, Wenn du das piepsen kannst und hallo, du. Guck dir gerne das Video an, das kannst, weißt du. Ja, wir wären so, schon allein den Namen, den ich vorhin genannt hätte. Wenn ich das nicht piepsen kann oder rausschneiden kann, Dann bleibt's einfach drin. dann, Junge, falls du dieses Video siehst, Melde dich bei mir. Deine Nummer hast du ja. genau. Ich bin Single und noch zu haben. Also, aber ich glaube, er guckt meine Videos nicht. Wer guckt deine Videos nicht? Ja, ich mach Promo. Dann kann er das zumindest sehen. Ja. Ja, aber doch. Das ist ein Crush da, doch. Doch, kann man so schon nennen. Ja, aber er ist halt so dämlich. Also, von dem ich halt noch so, der mir jetzt spontan fällt, von dem ich was will. Oder, ja. So. Und denkst du, er würde dich auch kennenlernen wollen? Also, er kennt mich ja sozusagen, Ja. aber ich weiß nicht, wie du das meinst. Jetzt habe ich mir gerade Ketchup oder so. Also, Ja, so was anderes haben. Also, Ich finde, bei dem, den ich gut finde, nicht so sicher. Ich weiß es nicht. ich bin mir bei dem ich auch gut
finde auch nicht so sicher. Also er ist nett und freundlich zu mir und alles, aber dann ist auch so Momente, so. Ja, so weiß ich nicht. So Momente gibt es jetzt nicht, wo ich mir denke, ja, du findest mich total abstoßend und scheiße, aber... Nee, das nicht, aber... Ich kann ihn so... Also wenn... Ich kann ja nicht einschätzen. Vielleicht ist er auch ein Fuckboy und so und hat sich 100 von Frauen so an der Hand und vielleicht ist auch keiner. I don't know. Also ich glaube, meiner ist Ich möchte nix hier forcen oder so und wieder in irgendwas reinrushen und dass es dann so endet wie das letzte Mal. Weiter, das wird nicht so schön. You know what I mean? Also, ich glaube, meiner hat jetzt nicht irgendwie 100 Roller am Start oder so. Naja, weiß man ja Man nicht. weiß es nie. Man weiß es nie, ne? Wir haben alle versteckte zeitlos. Also, manchmal ist es ja auch bei solchen, von denen man es am wenigsten erwartet, dass es so Ja, mit ist. so 50. Ich verstehe das nicht, warum Typen so sind. Ich verstehe, es sind Mädchen auch so, ne? Also ich verstehe nicht, warum man allgemein so ist, jetzt egal ob Mädchen oder Junge. Warum ist man so? Ja. Was bringt dir das? Du bekommst von denen keine Liebe, sondern ich weiß nicht, haben die Leute irgendwie ein Problem mit sich selbst, damit sie so viel Aufmerksamkeit brauchen? 50 Typen und 50 Weiber sozusagen? Ich weiß auch nicht. Also, Ich habe doch lieber eine Person, die es wirklich ernst mit mir meint, ja. als 20, die dann auch nochmal 20 haben und ich nur so irgendeine Person bin, Ja. die sie mal brauchen, wenn sie was weiß ich was wollen. Wenn Aber die immer langweilig ist oder so. Ich bin nicht strange, so was das alles angeht. Also ich verstehe es auch nicht. Also ich finde halt einfach Ja. so, generell auch was Freundschaft angeht, lieber habe ich ein oder zwei richtig gute Freunde, als irgendwie 20. Ja, Oder so Bekanntschaften so. genau. Ja, man kennt sich so vom Sehen maximal. Macht mal was zusammen so. Und Ich dann habe auch nur mit 5 von denen. Und die restlichen 15, mit denen hast du vielleicht über WhatsApp mal so Kontakt. Genau. Dann einfach auch, ich find halt auch so dieses Oberflächliche also so mittlerweile bin ich da echt so, das interessiert mich. Also nicht mehr so klar ist sowas, so das Aussehen und der Körper ist auf jeden Fall was Tolles und das ist natürlich auch interessant. Das will ich gar nicht so sagen, so dass mich Nur weil sowas ich mich in interessiert. jemanden jetzt verliebe oder so, und dann ist das mehr so Der Charakter. auf einer zwischenmenschlichen Ebene. Wenn es da so Klick macht und da passt, dann geht das bei mir relativ schnell. Klar muss ich die Person noch in irgendeiner Art und Weise attraktiv finden. Jetzt würde ich sie nicht ansprechen oder so. Aber wenn denn noch zeigt, dass der Charakter viel schöner ist und man so... Ich bin so ein Mensch, ich brauche so richtig tiefe Gespräche. Und ich denke auch über jeden Scheiß nach und ich brauche jemanden, der morgens um 3 Bock hat, mit mir spazieren zu gehen oder irgendwo rumzufahren und einfach zu reden über Gott und die Welt. Na, sowas gibt's nur in Filmen oder so. Ja, es ist echt so. Also es ist echt so, ich bin einfach schon in so einen Typen geraten, wo ich mir immer so denke, so, die wollen einfach nur meinen Körper. Denen ist das scheißegal, wie es mir geht, wie ich als Person bin, sondern die wollen einfach nur den Körper. Und ich kann das nicht. Klar ist Körper interessant und alles, aber ich brauche... der Körper gar nicht so. Ja, schön. Du hast Geschlechtsteile. Ja, schon. Habe ich auch so. Ja. Aber einfach der Mensch, wie er ist einfach viel interessanter als... Den Körper hast du auch schnell erforscht, so. Da gibt es jetzt nicht so viel zu sehen, zu Ja, verlieren, so. Aber die meinen, Genau. was so in deinem Kopf drin ist, Ja. das ist so Das, tausendmal interessanter so. ja, ist Weil es das auf jeden Fall. interessiert die meisten Boys nicht. Mhm. Oder
Ich glaube, ich weiß nicht, ich habe so das Gefühl, dass ich so ein Mensch bin. Menschen interessieren sich kurz für mich und dann ist so ihr Interesse weg. An mir. Ich scheine langweilig zu sein oder so, ich weiß es nicht. Ich finde dich nicht langweilig. Ja, du hängst auch schon 15 Jahre mit mir ab, also ich hoffe mal, dass du mich nicht langweilig findest. Nee, also mit dir hat man doch immer wieder Spaß. Oder hat man immer noch. Das ist ja nicht so, als wenn wir jetzt hier auf einmal so Kein Spaß mehr. Ja. Aber weißt du, was ich meine? Dann schreibt man so, mit welchen. Vielleicht war ich jetzt nicht die offenste Person bin, also was so Treffen und so angeht. Ey, ich sterbe immer so fast, wenn ich. Also ich habe mich jetzt noch nicht so oft mit Jungs getroffen, einmal mit meinem Ex und jetzt mit du weißt wem. Mhm. Aber ich bin jedes Mal so, Hilfe, mein Herz. So, es schlägt bis hier. Und ich bin dann beim ersten Mal, wo man sich dann so trifft, bin ich immer so, hä, was mache ich jetzt? Umarmt man sich oder nicht? Oder gibt man die Hand oder sagt man nur hey und bitte über was redet man? Und so, ich bin immer so, oh mein Gott. Und ich bin halt erwachsen. Und auch, dass ich nicht so offen bin und so, ich glaube, dann haben die meisten Typen halt so keinen Bock mehr, weil sie so denken, ja was, ne, die ist zu schwer zum Knacken oder so, keine Ahnung. Nehmen wir die nächste. Aber ich finde, das erinnert mich gerade an diese, kennst du von All the Boys I Loved Before, haben wir jetzt so geguckt. Und dann dieser eine, der dann zu Lara Jean so sagte, so, ja, du bist wie so ein kleiner sexy Zauberwürfel und er weiß nicht, wie er an dich rankommt und so. Tür zu, bitte, Türe zu. Seit wir ein Video machen, bitte mach die Tür zu. Los. Gut. Ich habe keine Ahnung. Mein Ex verlässt mich für so irgendeine dahergelaufene Troller. Sonst hat niemand so. Ich habe immer Interesse an den Menschen und wen die kennen. Dann verdienen die an mir, weil ich mir denke, Leute, bin ich so scheiße. Also ich hatte das auch so, wo ich gemerkt habe, dass ich an manchen Menschen mehr Interesse habe als die an mir. Also nicht so dieses, dass ich dann gleich verliebt bin oder so, sondern einfach so auch freundschaftlich. Und bei manchen komme ich da ganz gut klar und bei manchen halt irgendwie auch nicht so. Und ja, aber es war was Herz so. Ich weiß nicht, wo alle anderen Menschen so 50.000 Freunde haben. Ich habe jetzt euch so, meine Clique, so reicht mir auch, aber oder auch so Mädels, die dann, wenn sie eine Woche von ihrem Freund getrennt sind, schon die nächsten haben. So, wo bekommt ihr die her? Baut ihr euch dann zusammen in eurem Keller oder was? Wie macht ihr das? Ja. Ich kenne gerade mal so, weiß ich nicht, 10 Jungs oder so und davon würden mich vielleicht 0,1% nehmen. Also noch niemand von denen so, weiß ich nicht. Ja. Und wo bekommt ihr die her so? Wollt ihr mal euren Trick verraten? Ich frage mich jetzt auch, wie die das machen. Also ich finde halt auch, ich würde mich auch nie verstellen, irgendwie um so einen Typen klar zu machen, sag ich jetzt mal so. Sondern ich bleib einfach so, wie ich bin, mit all meinen Fehlern, Macken und meiner Art halt. Ja, weil wenn er dich so kennenlernt und du dich so verstellst und ihr dann irgendwann zusammen seid, dann musst du ja irgendwie dein wahres Ich zeigen, außer du möchtest, stell dir vor, ihr heiratet und dann liegen dann zusammen, dann musst du dich ein Leben lang verstellen. Und dann liebt er ja auch nicht dich, sondern dein geschauspielertes anderes Ich. Genau. Nee, das ist auch scheiße. Ich glaube so, nee. Also wenn ich jemanden kennenlerne, dann bin ich einfach wirklich ich. Also ich bin dann, wo ich mir auch dachte, so, du musst dich wahrscheinlich für mich fremdschämen oder so, was ich hier mache. So beim Ex, so als wir das erste Mal getroffen haben, habe ich einfach in der Stadt Travis angemacht und dann bin ich dazu abgegangen. Aber entweder die Leute akzeptieren und lieben meine verrückten Sachen, also ich glaube, wenn man mich kennenlernt, am Anfang bin ich immer so schei und so richtig zurückhaltend, aber wenn ich richtig kennenlernt, merkt man so, dass ich hier voll einen umsitzen habe. Ja. Aber ich finde, ich bin so eine ich bin loyal bis sonst wohin, so, keine Ahnung, du kannst mich behandeln wie ein Stück Scheiße und ich behandle dich immer noch wie Gott.
Das soll ich aber, ich finde, das soll ich Das habe ablegen. ich, das habe ich auch ganz oft so, dass ich einfach immer noch so freundlich zu den Leuten bin, egal wie die mich behandeln, weil ich weiß nicht so, es ist so, Karma kommt wieder so. Ja, genau. Und ich möchte auch nicht scheiße zu denen sein, weil ich weiß, wie es ist, wenn Leute scheiße zu dir sind. Also, ich habe es da selbst erlebt. Dann bin ich immer so, wenn die meine Hilfe brauchen und so, ich weiß, wie es ist, gerne keine Hilfe zu haben, dann helfe ich euch halt. Oder wenn ich Versprechen abgebe, dann halte ich die auch ein, weil, keine Ahnung, ich bin dann kein Mensch, der die bricht oder so. Ja. Und es ist so, dass ich vergesse keine Person. Ich vergesse die einfach. Ich auch nicht. Ich auch nicht. Also wenn die, weiß ich nicht, wenn wir jetzt 10 Jahre keinen Kontakt hatten und die jetzt bei mir ankommen würde oder mir schreibt oder so, dass sie Hilfe brauchen oder was weiß ich wäre sofort wieder für sie da. Und die kann sonst was für mich mit mir getan haben, gegen mich getan haben. Ja, also ich glaube so auch, dass ich eine Freundschaft beende oder sowas, da müsste der praktisch schon was Krasses ja, passieren. da müsste wirklich schon was richtig, richtig Krasses passieren. Also es passiert nicht einfach so oder weiß ich nicht, weil er jetzt richtig Scheiße oder er oder sie richtig Scheiße zu mir macht. Socks. Wir beide, wir sind so Happy Socks Forever so ungefähr. Die habe ich von meinem Ex-Freund bekommen und ich trage sie immer noch, weil ich die Socken liebe. Ja. Ihn nicht mehr, aber die Socken. Ja, oh Gott, das war jetzt gemein. Ich hoffe, er guckt das nicht. Ja, aber ihr seid ja auch immer noch gute Freunde, oder? Da habe ich den Kontakt abgebrochen, einfach weil ich mich selbst finden muss sozusagen. Aber ich werde ihn irgendwann wieder aufnehmen, wenn ich das so mit mir selbst alles geklärt habe und so. Aber ich konnte das gerade irgendwie nicht. Das wäre ihm oft nicht fair gegenüber gewesen. Aber ich habe ihn nicht geblockt oder so. Also wenn irgendwas ist, er kann mir immer noch schreiben. Ja, okay, Irgendwas das ist schreib mir. Falls du das siehst, schreib ihr. Ja, wenn was ist. Ich kann nach so schreiben. Ja, oder auch das. Wenn er reden will. Dann soll das tun. Ja. Siehst du, auch so um ihn würde ich mich immer kümmern, wenn irgendwas ist oder so. Er Hilfe braucht, so egal was er jetzt für einen Scheiß abgezogen hat und mich belogen hat und so. Ich würde mich auch in den Zug setzen und zu ihm fahren, so wenn jetzt irgendwas wäre, so weil dazu war er eine zu lange Zeit lang ein viel zu wichtiger Mensch in meinem Leben und hat ja auch für mich so Sachen getan, wo ich mir denke, ja, das würden jetzt andere Menschen nicht machen. Und ich weiß ja auch, dass ich für ihn ein wichtiger Mensch bin, auch wenn er das jetzt alles so abgezogen hat, was er getan hat, dass ich ihm nicht egal bin. Und auch wenn ich ihn jetzt nicht mehr liebe oder so, ist er mir jetzt nicht so von einem Tag auf den anderen wohnen, ja, und jetzt kannst du dich verpissen. Das wird auch nie so sein, das ist egal, bei welchem Mensch ist nicht so. Ja. Dann finde ich es aber immer so traurig, dass mich die Leute dann vergessen, wenn mir denke, ja, danke schön. Genau. Nach 20 Jahren, ich weiß immer noch, wer du bist und wie du aussiehst, aber danke, dass du nicht mehr weißt, wer ich bin. So. Ja. Das ist echt immer so. Richtig, richtig sad. Ich kann das. Also, Was ist man will. Ja. Also bis mein Handy halt noch ausgeht, das dauert dann noch ein bisschen, weil, weiß ich nicht. Ich brauche mein Handy, glaube ich, irgendwie 2-3 Tage lang nicht, nicht zu laden. Also ich habe hier gerade gemerkt, wir haben ein Video. das Video schon ein? Ja. Also, wie ihr merkt, wie jetzt sieht das an? Wie so ein Rasenmäher. Ich kann Rasenmäher-Sounds machen. Also ihr schreibt mal in die Kommentare, wie ihr denkt. Also gut, das reicht jetzt auch. Ich muss das speichern. Ich bin jetzt nicht mehr
dann, guck mal. Ja, also ich kann mein da ist Make-up drauf. Deswegen ist das so verschwommen. Ach so. Wenn du mal einen Filter brauchst, einfach Mhm. Also, ich kann mein Handy, glaube ich, irgendwie 2-3 Tage lang nicht aufladen und dann ist es erst alle. Und das dauert halt alles immer noch. Den Ring angefallen hier. Ja. Bauchschmerz. Ich muss ganz so Leute sehen, das macht so komisch aus. Ja, okay. Man merkt, dass wir einsam sind. Wir sind gemeinsam einsam. Also, ich denke mal, wir beenden das Video, oder? Willst du noch irgendwie was Spannendes sagen? Nee, ne? Ich glaube, wir könnten über alles reden, aber dann würde das Video 10 Jahre gehen. Ja. So. Und wenn wir 30 sind, hört es dann auf. Genau. Oh, Johanna, deine Haare sind ja ziemlich lang geworden. Aber ein bisschen riechst du auch schon. Oh Mann. Wir sind schon so ein bisschen gestört. Ich hoffe, das schneiden wir raus. Was ist das denn, ihr Winkel? Also, das ist... Was ist das? Leute, was ist denn das? Könnt ihr das sehen? Ich hoffe, ja. Ich habe keinen Plan, was das ist. Ja. Ich hoffe, ihr könnt es sehen, aber... Hä? Mein Sohn Fritz. Was ist das hier? Mein Sohn Fritz. Ich glaube nicht, dass mit Travis das so gut findet. Wie heißt der eigentlich mit Nachnamen? Könnte Stormy Webster. Wieso Webster? Ja, weil Travis Jax Webster heißt. So. Und Kylie heißt ja Kylie Jenner, also die heißt ja nicht Kardashian, die hat ja einen anderen Namen. Ja, das weiß ich. Ich dachte mal, er heißt auch Travis Scott. Nee, das ist nur sein Künstlername. Okay, gut. Dann, Grüße gehen raus an Travis. Genau. Ja. Dann hören wir jetzt auf, oder? Wir hören auf. Das ist gekriegt, Alter. Das jetzt aus. So, wir drücken noch die Kamera.